Schön, dass wir uns nach so einem langen Wandertag hier am Lagerfeuer getroffen haben. Die Frauen können jetzt langsam die BHs ausziehen. Leck mich am Arsch. Das nächste Lied, da habe ich eine kleine Geschichte dazu. Da war ich mit meiner Frau, der Sibylle, in der Türkei, in Antalya. Und da sind wir nachts durch diese engen Gassen von Antalya gelaufen. Und auf einmal standen vor uns drei Türken. Türken, hast du richtige Dreckskanacken? Das hat jetzt nichts mit dem Lied zu tun, aber ich wollte es nur mal erwähnen. Und danach haben wir in so einem türkischen Café ein ganz tolles türkisches Lied gehört. Das habe ich heute mitgebracht. Da habe ich auch den Text dazu. Kann ja die Drecksprache nicht auswendig.